Sodeli und Sali zusammen und willkommen zum Let's Play Lego Racers Part 4. Jetzt haben wir den Boss am Start da oben. Ja, wir lassen jetzt mal den Karren, der da, der Mr. Gacki. Gut, dann können wir ja gerade loslegen. Hey du da, ja, bla bla bla. 2, 1. Ja Mann! Hui! Ja, hast es du wollen. Niemals! Hui! Gerade das Geheimversteck da. Oder was ein. Aber ich denke, ich könnte mit so einem Slide holen. Jo! Was kann man sagen? Die Let's Plays sind jetzt alle im Dienstag aufgenommen worden, also 2 bis 4. Alle am Dienstag, Nachmittag, Mittag, was ich sage. Ah, ich habe ja schon auch. Und ja. Ich würde mich freuen, wenn ihr weiterhin dabei seid. Oh shit! Soll ich... Aha, ja voll. Ja, okay. Ja, es würde mich sehr freuen, wenn ihr weiterhin dabei seid. Weil, also, ich mache es jetzt nicht aus gerade Klicks, weil wer wird sich so schon Lego Racers hinziehen? Nicht im Ernst. Es hat gerade noch am Schluss ein Schutzschild gehabt. Cool. Was für eine Verarschung. So, gehen wir durch den Geheimgang. Der andere wäre auch gut. Der andere wäre eigentlich noch besser gewesen. Jetzt haben wir einfach kurz gewonnen. Die anderen kommen gar nicht mit. Gut. Tommy Thunder. Thunder? Tommy Thunder? Aha, fuck. Tommy Thunder. Okay. Das Mal machen wir den Trick. Wir müssen einfach ganz gut hören. Ich muss ein bisschen leise sein. Also ihr natürlich nicht. Ich höre euch ja. Dum, dum, dum. Okay. Coole Sache. Dum, dum, dum. Jetzt weiß ich einfach nicht mehr. Ist rot dumm oder ist blau dumm? So irgendetwas. Das macht mich mal fast selber. Ja, voll. Haha, Bitches. Dun, dun, dun. Oh. Bam, bam, bam. Aber ich glaube, jetzt ist wieder durch die ganze Sache. Dun, dun, dun. Oh je. Ja. Supidupi, 26,50. Das ist Hammer, Mann. Okay, also der Boss ist nicht so schwierig wie in Part 3. Ja. Ich glaube, schnelle Folge. 2, 1. Ah, nicht ganz perfekt. Oh, shit happens, huh? Mit dem scheiß Roten. Nein! Okay, noch ein Weißer dann. Dann ist cool. Da weiß ich eben nicht, nein. Kommt meistens der Bonus. so einer. Ist nicht so schlimm. Vielleicht nur die Welt selber. We are the champions. And not you. You dumb ass. Weil ich kann gut in Gallisch. I am the best in my Schule. Oh, hast du rot genommen? Huiuiui. Spannend. Wir haben ganz böse gut, gell? Hui! Ich gewinne jetzt mal normal, ohne die Portal. Obwohl ich schon eins benutzt habe. Gut. Nicht, dass du mich von hinten abschießt. Nicht, dass er fein tut. Nein, das benutzt ich jetzt nicht. Ohne Portal heisst nicht ohne Gacki. Nicht, was ich will. Ja, Bitch! Haha! Nein, er ist direkt hinter mir. Nein, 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 nein. Ja! Haha! Ja! Yes! 3 Runden, also 3 Levels schon. Erste. 5, 4, 3, 2, 1. Oh Mann, nur ein kleiner. Ist das nicht irgendwie peinlich mitsingen? Ja, du kommst schon wieder nicht vorbei. Würste, Würste. Also jetzt benutzen wir es natürlich schon. Ich kann nur mal eine Runde machen. Aber es ist ja länger gegangen. Hey, was? Hey, was für ein Fuß? Was für ein Fuß? Nein, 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 nein! Ah, wieder so. Steuerungsprobleme. Hey, schau meinen Kopf an. Schau ihn nochmal an. Okay, jetzt schau ihn nicht mehr an. Oh Mann, wieso ist er jetzt für euch? Du bist ein blöder, blöder Junge. Oh Mann, ich würde ihn so gerne abschießen. Das ist Face oder... Zum Glück. Das ist gerade nochmal Glück gehabt. Ich muss ja noch gewinnen. Stimmt. Perfekt. Und gewonnen! Yes! Bitch. Sorry. Okay, ich habe alle gewonnen. Ja, das macht er. Ich hätte das nie zugelassen. Ja Mann, Mr. Gacki! Und wir sehen uns das nächste Mal, wenn es wieder heißt Let's Play Lego Racers. Ciao miteinander!